Wächterlied von August Heinrich Hoffmann von Fallersleben Der Wächter sang herab von hoher Zinnen, die Nacht sie eilt von hinnen. Wacht auf, wacht auf und lasset nicht das süße Licht des neuen Tags verrinnen. Da hörte man die kleinen Vöglein singen und preis dem Tage bringen, dem Tage, der von langer Nacht sie freigemacht und aus des Schlafes schlingen. Des Volkes Sänger aber blieben liegen in guter Ruh und schwiegen. Sie wollten nicht in Wald und Haag dem neuen Tag mit Sang entgegenfliegen. Untertitelung des ZDF, 2020